Say does that star-spangled banner yet wave O'er the land of the brave and the home of the brave Vielen, vielen Dank. Und nun, ich darf mal darauf aufmerksam machen, dass wir nicht mehr in Südafrika sind. Dass es mit den Wuhu-Selas, das brauchen wir nicht während der Nationalhymne. Und nun kommen wir zum Höhepunkt des heutigen Abends, das Fußballspiel verblasst neben mir vollkommen. Desiree Brodka mit der Nationalhymne der Bundesrepublik Deutschland. Vielen Dank. Musik Applaus Vielen, vielen Dank.